Krabben-Schahan aus Campfire Cooking, Staffel 2. Das machen wir jetzt. Also zuerst kochen wir mal eine Schüssel Reis. Und dann brauchen wir ein paar Sarimi-Sticks, also Krabbenfleischimitat oder richtiges Krabbenfleisch, wo ihr Bock drauf habt. Natürlich nehmen wir ein paar Frühlingszwiebeln immer mit dabei. Die Sarimi-Sticks und die Frühlingszwiebeln, die zerschneiden wir ein bisschen grob. Ein bisschen Öl, Ingwer und Knoblauch in den Wok und 2 Eier dazugeben. Jetzt nehmen wir unsere Schüssel Reis und geben die direkt dazu. Und auch wenn das Ei noch flüssig ist, wird das Ganze jetzt schön vorsichtig angebraten. Ich gebe an dieser Stelle auch immer schon ein bisschen Chili dazu. Müsst ihr natürlich nicht. Dann machen wir den Reis auf eine Seite im Wok und da braten wir unsere Surimi-Sticks direkt ein bisschen mit. Wenn das alles schön kross ist, vermengen wir das und dann kommen die Frühlingszwiebeln noch on top. Würzen mit Salz, Pfeffer und Sojasauce. Ja Leute, dann wird alles gut gemischt und fertig ist unser Krabben-Schahan. Ja, und jetzt gucke ich Campfire Cooking weiter, die zweite Staffel, und genieße. Itadakimasu! Mm. Mhm. Mm.